Dieses Video ist so lange online, bis ich offline gehe. Aber was heißt das? Wenn dieses Video online geht, bin ich gerade bei Twitch live gegangen und mache einen einstündigen Stream. Hä, das ist ja überhaupt nichts Spezielles. Das Ding ist, ich mache meinen ersten Subathon. Was ist das? Pro Sub bzw. Abo, das bei Twitch reinkommt, werde ich 5 Minuten länger streamen. Kleines Beispiel, es kommen 50 neue Subs. Das heißt, ich müsste 4,5 Stunden länger streamen, beziehungsweise insgesamt 5,5 Stunden. Diese 5 Minuten, die habe ich jetzt einfach mal festgelegt. Falls das aber zu wenig oder zu viel sein sollte, werden wir das dann mit dem Chat zusammen im Stream diskutieren und vielleicht noch anpassen. Also der Stream wird halt so lange gehen, wie ihr wollt. Ja moin, Digga, niemand lasst einen Sub da. Ich gehe nach einer Stunde direkt wieder offline. Wäre auch witzig. Und sollte es so weit kommen, dass ich über Nacht streamen sollte, dann penne ich einfach hier auf der Couch. Ich würde den Stream natürlich nicht offline gehen lassen. Wenn ihr Bock habt, kommt gerne rein. twitch.tv/MiloRomani. Wir werden GeoGuessr spielen, Fortnite spielen, bisschen labern mit dem Chat und vielleicht sogar auch noch kochen. Mal schauen. Und da vielleicht auch noch pennen.